heiho liebe umi ich habe auf facebook erfahren was die widerfahren ist und finde das um es mit klaren worten zu sagen ziemlich scheiße und es gibt da so ein tolles sprichwort und das heißt neid ist die größte form der anerkennung und ich denke genau das ist die widerfahren die aktion die jetzt ein facebook gestartet ist finde ich ganz toll zeigt mal wieder was für eine tolle gemeinschaft wir sind und ja finde das klasse und und hoffe dass wir dich ein bisschen unterstützen können und bald die wut vergeht und du ja drüber hinweg siehst und und weiter durch startest ich selbst bin schon ewig in langer also ein großer fan von dir weil du einfach ja deine deine art der songs der karaoke leader der der web songs die du mittlerweile selber text ist das strahlt einfach eine unwahrscheinliche lebensfreude aus und immer wenn es mir schlecht geht dann gucke ich dann gucke ich ein ein omi lonnie video und und dann geht es mir wieder gut weil ich denke ach alles wird gut und ja und deswegen mache ich jetzt hier mit und schenkt ihr ein lied sozusagen mein allerliebstes lied und ich möchte mich auch entschuldigen dass es jetzt von mir kein so ein persönliches video gibt aber ich habe einfach kein so ein webcam ding und so habe ich nicht und ja ich hoffe halt dass ein video die gescheiterte existenzen like auch okay ist ja und halte durch starte durch so wir sind bei dir wir sind eine gemeinschaft und hau rin all of this lines across my face tell you the story of who i am so many stories of where i've been and how i got to where i am and how i got to where i am and how i got to where i am but these stories don't mean anything when you've got no one to tell them to it's true i was made for you i climbed across the mountain tops i climbed across the mountain tops swam all across the ocean blue i crossed all the lines and i broke all the rules and baby i broke them all for you oh because even when i was flat broke you made me feel like a million bucks you do i was made for you so so you see you smile it's on my mouth it's hiding the words that don't come out and all of my friends who sing that i'm blessed they don't know i heard it's a mess no they don't know who i williams and they don't know what i'm mental like you do and i was made for you all of these lines across my face tell you the story of who i am so many stories of where i've been and how i got to where i am but these stories don't mean anything when you've got no one to tell them true and true that i was made for you that i'm not so many stories of where i was i don't know you prophet and i am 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 Vielen Dank.